ja servus meine freunde und natürlich herzlich willkommen zu meinem video ich will euch jetzt wieder was vorsingen nämlich wie ich schon bei meinem letzten video angekündigt habe singe ich euch was von herbert grünemeyer vor und zwar der weg ich wiederhole es noch einmal ein lied vom herbert grünemeyer und das lied heißt der weg und ich fange jetzt an leute jetzt fange ich an ich glaube herbert grünemeyer ist noch nie auf einem kanal gekommen soweit ich weiß zumindest also ist ganz neu auf meinem kanal ja müsste neu sein eigentlich und ja lasst euch einfach überraschen hier ist herbert grünemeyer mit dem lied der weg und lasst euch einfach überraschen meine freunde ich kann nicht mehr sehen trauen nicht mehr meinen augen kann kaum noch glauben gefühle haben sich gedreht ich bin viel zu träge um aufzugeben es wäre auch zu früh weil immer was geht wir waren verschworen wären füreinander gestorben haben den regen wohlbogen uns vertrauen geliehen wir haben versucht auf der schussfahrt zu wenden nichts war zu spät aber vieles zu früh wir haben uns geschoben durch alle gezeiten haben uns verzettelt und verzweifelt geliebt wir haben die wahrheit so gut es geht verloren es war ein stück vom himmel dass es dich gibt du hast jeden raum mit sonne geflutet hast jeden verdruss ins gegenteil gekehrt nordisch nobel deine sanftmütige güte deine unbedinger stolz das leben ist nicht fair den film getanzt in einem silbernen raum vom goldenen balkon die unendlichkeit bestaunt heillos versunken trunken und alles war erlaubt zusammen im zeitrafen mit sommer nachtstraum du hast jeden raum mit sonne geflutet hast jeden verdruss ins gegenteil verkehrt nordisch nobel deine sanftmütige güte dein unbedingter stolz das leben ist nicht fair dein sicherer wehrgang deine wahren gedichte deine heitere würde dein unterschiedliches geschick du hast der fügung deine stirn geboten hast nie nie verraten deinen plan vom glück deinen plan vom glück ich gehe nicht weg habe meine frist verlängert neue zeitreise offene welt habe dich sicher in meiner seele ich trage dich bei mir bis der vorhang fällt ich trage dich bei mir bis der vorhang fällt meine freunde das war herbert grünemeyer mit dem lied der weg ich wiederhole es noch einmal das war herbert grünemeyer mit dem lied der weg ich würde sagen bleibt gesund ähm schöne hohe ferne die wir am untergang angefangen haben und schade aller echte